Herzlich willkommen zu einer weiteren Folge von unserem Tekkit Let's Play. Das mal mit dem Simi. Ja, hallo. Man hört uns vielleicht komisch und sein Mausklicken laut, weil er bei mir daheim ist. Ja, es ist irgendwie ein bisschen sehr lustig. Wir sitzen da nebeneinander am gleichen Tisch und sitzen an zwei verschiedenen Bildschirmen und beide so vom gleichen Server. Und Ja. Ich sage, er spielt gerade oben drauf im Server, kann man so sagen, weil mein PC ist gerade unter ihm. Ah, wir haben gerade Zeit. Wir haben heute nämlich Schulsemester. Also müssen wir erst heute Morgen haben wir in die Schule, am Nachmittag haben wir frei und wenn wir erst, wann müssen wir jetzt? Um 7:30. Ja, genau. Da habe ich doch, wo ist mein Scheiß? Letztes Mal sind wir am. Ja, haben wir eigentlich nicht so viel gemacht. Ja, wunder, ob die das Ich habe da was Feld gebaut. Ah, fuck, ich habe gerade. Ich glaube, der Lee hat das noch ein bisschen verkabelt. Ja, ich habe das noch. Jetzt kann man da einfach den Schalter drücken. Ah nein, der Schalter ist da nicht schön so. Und beide gleich ist. So, Und genau. dann Geht super, ja. geht das dann jede. Das halt unsere Erntemaschine. Erntemaschine. Und da hinten muss dann noch. Also ich habe meine Idee gehabt, das Wasser. Und du hast deine Idee gehabt. Ja, ich habe eine Idee gehabt. Da läuft das so dann ab und dann tun wir mit so einer Pipe, tun wir das dann hinterleiten ins Haus. Das ist eine gute Idee, Simon. Ich weiß. Ja. Blöd. Aber das Wasser da, das nervt mich einfach. Wenn ihr mal, ich bin vorhin aus komischen Gründen gerade verreckt. Ja, wir haben es doch Verdacht, dass ein Creeper in unserem Haus explodiert. Nein, es ist eben nicht im Haus gewesen, es ist, glaube ich, da vorne gewesen, im Wasser ist er explodiert. Ja, aber da ist irgendwie kaputt gewesen. Ja, es ist ja im Wasser. Ja, wieso ist es dann rundum kaputt? Keine Ahnung. Ja, okay. Also ich probiere es, ob das funktioniert. Ja, und wenn ihr mal irgendwelche Tutorial-Wünsche habt, von was es auch mal war, würde ich das machen. Falls ihr mal etwas Tutorial wollt haben. Er kann sich halt auf alles. Also so technisches Tutorial, nicht so Tutorial, wie designe ich, keine Ahnung, eine Stube. Das wird dann eher der Simon machen. Nein, das mache ich nicht. Ich mache keine Tutorials. Weil ich nicht da so in der Aufnahme teilhaben und ich check halt nicht so meinen Computer. Ich spiele immer noch nicht. Ja, dann kannst du auch bei mir am PC aufnehmen. Also, ich kann ein Tutorial machen, wie man kann Tutorials aufnehmen kann. Ah! Nein. Sehr schlau. Aber findet man schon genug, muss ich nicht noch machen auf Schweizerdeutsch. Und wo ist mein EU-Reader? Das muss mir ernsthaft nochmal so eine craften. Das pisst mich an. Ja, also wenn wir gerade gestartet wären mit der Aufnahme, als wir auf den Server gegangen wären, dann wären wir gerade beide verreckt. Weil ich bin auch verreckt. Ich bin gerade in diesem Graben da unten. Dort, wo das Wasser dann oder die Ernte dann runtersetzt, bin ich gewesen. Und dann sind dort gerade Spinnen und Zombies gewesen. Also, zufällige wir müssen noch Gegenstände. Ausleuchten. Leucht, leucht. Ein Grasblock haben wir bekommen. Yeah, ich kann endlich die Maschine dort hinten bauen. Juhu. Juhu, die Gerste von dir. Sehr. Und da sind auch ein paar Creepers explodiert. Vom Haus. Hui. So, wird das Geheimnis jetzt endlich gelüftet? Ich finde, wir sollten mal einen zweiten Stock bauen. Ja, können wir. Können wir. Ich finde, wir sollten mal ein Lager bauen. Ja, wir haben das doch schon gebaut. Ja, aber wir sollten es auch benutzen. Ja, das ist ja auch bei einem anderen Server so, dass wir das Lager gebaut haben und es nicht benutzen. Also das automatische Lager, ja. Oder wir können eh nicht mehr auf den Server gehen. Wieso nicht? Weil Atomreaktor Control irgendwie hat Störungen. Oder so. Ja, schade. Ja. Ich finde das lustig, ich kann auf seine Sicht schauen und ihr seht das nicht. Ich finde es viel geiler als mit dem Texture Packs Glas. Jetzt hast du dir auch mal eins Also besorgt. ich lade mir aufs heute das Texture Pack Ah ja, ich Vor allem habe noch, dann noch auf dem ich habe noch Konto ein anderes Texture Pack. Könnt ihr mal in die Kommentare schreiben, ob ihr das besser findet. Das. Hallo, da. Sind wir wieder, wie Nach man der der kurzen Pause. Tekkit abgestürzt ist, komischerweise. Mit Wanderer Texture Pack. Und ich glaube, merke, dass das mehr FPS braucht. Also, tatsächlich. Und das macht mit der Zeit Kopfweh, wenn man am Abend gamet, weil halt alles ein bisschen sehr HD aussieht, da Sachen. Und ja, es sieht zwar wirklich cool aus, aber irgendwie gefällt es mir trotzdem nicht. Es sieht ja mit Türen aber übelst geil aus, oder? Fast gleich wie das Glas. Gell? Hä? Ist das immer noch die Holztür? Ja. Sieht bei mir durchsichtig. Hey, Preis ist schlecht. Das Wasser. Das ist aber nicht so Da. ein perfektes Glas und Erde. Ja. Erde und so. Aha, meinst du das? Diese Settings. Details. Better. Grass. Default. Überall haben wir keine Erde. Andere. Okay, und dann alles noch aus, das ist dann jetzt kann ich wieder normal reden, genau. Also da unten müssen wir nachher noch alles ausfüllen. Ah, wahrscheinlich kommt schnell schauen. Oh, wo? Da, wo unser altes Schiesshäufchen ist. Aha, Schiesshäufchen. Also ich baue, glaube ich, heute. Das ist Weizenfeld. Ja, das tun wir mal fertig wachsen lassen. Und dann tue ich mal heute anfangen, eine Melonenfarm zu machen. Und ich tue wieder das andere Texture. Ich gehe mal ein bisschen mit dem Texture Pack. Und dann tue ich da. Also, haben wir schon eine Abstellkiste? Nein, du könntest mal das Lager bauen. Nein. Wow! Fuck, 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 fuck. Schwert, Okay, Schwert, also Schwert, Schwert. Voll. Das brauchen wir, das brauchen wir, das brauchen wir. Nicht, nicht, Dann, nicht, genau. Was kann ich jetzt wieder machen? nicht. Ich mach mal eine neue. Das bräuchte ich noch, das nicht, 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 nicht. Ach, wie viel Werkzeug irgendwie. Was hast du denn so? Alles doppelt und dreifach. Aber ich habe doch einen EU-User gemacht. Ich cheat mir den, der ist irgendwie weggekommen. Ich weiß auch nicht, wieso. Ja. Ich bin wundern, ob das Strom produziert. Also ich weiß nicht, ob ihr, Ja. wenn ihr denkt, wir würden ein bisschen viel cheaten, was vielleicht auch könnte sein, aber es ist wirklich ärgerlich, wenn man Sachen nicht hat. Und bei Tekkit kommt man dann wirklich auch schnell mal nicht weiter, wenn man lange für etwas spart, macht man es dann. Nein, der Dann Ofen ist sieht einmal übelst. Da. Ist ja geil. Haben wir auch noch vorgenommen, irgendwann jetzt mal wieder eine Erkundungstour zu machen. Ja, hast du die? Ein Diamant haben wir noch. Haben wir hinter einen? Sieht das Zeugs da aber geil aus. Ja. Also, ich würde jetzt ja dort hinten etwas bauen. Oh, der tote Stern geht auf. Und dazu brauche ich aber noch zwei Energy Condenser. So, ja. Also, ich würde die brauchen. Ah, das ist scheiße. Und die Diamanten, Opsi. Okay, Koblenz, Koblenz und das. Wie viele Diamanten haben wir? Gehen wir mal schlafen. Sieht übelst geil aus mit dem Todesstern. Findest du nicht? Doch. Crazy. Also gehen wir schlafen. Nein, ich schlafe nicht gerne. Das weißt du. Nein, jetzt muss ich gleich raus, ich fange von selber aus. Okay. Also, wie viele Dias haben wir? Einer oder zwei liegt dann dort hinten. Aber einen brauchen wir ja immer, also kannst du nur einen benutzen. Halt doch nicht die, also. Nein. Nein! Dort ist auch noch einer drin. Okay, dann mache ich zuerst mal etwas, ich probiere jetzt, etwas Neues zu bauen, live im Let's Play. Also, dann brauche ich zuerst mal Hilfe, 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 Hilfe. Hilfe, Hilfe. Nein, Blockbreaker. Transmitter. Gerettet. Blockbreaker. Nein. Blockbreaker. Soll ich das unten am Feld, wo die Melone fangen? Ja, das wäre doch geil. Ja, weil da haben wir eh so ein bisschen viel Platz. Ich bin jetzt auf dem Pisten und Redstone. Gut. Hast du noch eine volle Eisenspitzhacke, die du nicht brauchst? Ja, ich glaube. Ich komme von unten rein. Also, ne. Und ich jetzt da raus. Fast voll. Ja, die ist voll. Nein, voll, ganz voll. Ja, Also ein unbenutzt. Nein, das kann ich nicht brauchen. Ich brauche ein unbenutzte. Wieso? Willst du nicht gegangen mit dem Craften? Ja, also. Ja. Ja, dann musst du dich reincraften. Ich brauche Rotstein. Ja, das habe ich. Da kannst du mir Rotstein geben. Ja. Ah. Ich will da unbedingt mal etwas Besseres machen. Also, ich bin drin. Kurz mal Rotstein. Wie viel brauchst du? Ist das schau? Ja, ich komme dann wieder. So. Ja, ich will noch. Immer brauchst du etwas. Ah. Ah, ja, wie wir jetzt gar nichts. Also, ein Pisten. Und dann eine Eisenspitzhacke. Also, warte, ich reserviere dir mal den Teil, wo du vielleicht nachher noch Kabel legen kannst. Für was? Für, nein. Also, für was Kabel legen? Ja, für die, da Pipe, die hinter. Ah, das braucht nur ein Feld, das braucht nicht viel. Ja, aber, also, wo willst du das überhaupt tun? In der Mitte irgendwo. Ich tue es dann zusammen. So. Ja, das haben wir auch schon gedacht. Das dann, Und ich habe kein Essen. Ich kann essen. Essen, nein, ich habe auch. Ich habe noch viel, aber ich bis zur Zeit nicht. Und jetzt, das voll. Nächste. Sorry, dass ich so ein bisschen lang brauche zum Craften. Ich weiß auch nicht, wieso. Okay. Also, haben wir Schnee Ja, gerade nebendran. Und haben wir Dings. Wie heißt Was okay. Das sind mal seine Schiesslocken, die lassen wir. Nein, die nehmen wir nicht. Pumpkins. Nein, ich glaube nicht. Ja, die Kiste sieht wirklich cool aus. Aber es macht mit der Zeit die Augen weh, wenn man da zu lange drauf schaut. Sehr schlecht. Da, ja, da, Pumpkin, gut. Nee. Das ist auch ein bisschen zusammengewürfelt, da die Küche. Die müssen wir dann auch mal irgendwie. Ich finde Küche eigentlich gut. Ja, ich finde sie ein bisschen zusammengewürfelt. Und das Bett, da kannst du so schön wie ich beim anderen machen. Nein, wo meinst du? Ja, beim anderen Server hast du so ein mega schönes gemacht. Aha, da, das ist ja schön. Ja. Gut. Ich mache jetzt ein. Mal schauen, also ich probiere das jetzt live aus. Naja, live kann man es nicht nennen. Ich probiere es relativ aus, weil ich es so, wie ich es jetzt da baue, eigentlich noch nie aufgebaut. Wo bist du? Da hinten. Ja. Aha. Nein. Aha, ich habe eine lustige Idee. Machen wir das. Guck mal. Mal da an. So. So. Also, und dann. Das können wir da. Das können wir da drauf. Und dann tun wir so, und so.